Novene vor Pfingsten, neunter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Äh, bitte nicht die Pfingsten der Sequenz, Entschuldigung. Komm, oh Geist der Heiligkeit, aus der Semmes Herrlichkeit. Sende deines Lichtes Strahl. Tröste in Verlassenheit. Lapsal voll der Lieblichkeit. Komm, du süßer Seelenfreund. Oh, du Licht der Seligkeit, mach dir unser Herz bereit. Dring in unsere Seelen ein. Wasche, was beflecket ist. Heile, was verwundet ist. Tränke, was dadurch steht. Heiliger Geist, wir bitten dich, gib uns allen gnädiglich. Deiner Gaben Siebenzahl. Nuvena vor Pfingsten, o König der Glorie, der Herr der Herrscherin, als Sieger bist du über alle Himmel emporgestiegen. Sende uns deinen lebendig machenden Geist, mit dem du deine Kirche belebst, erleuchtest und regierst. Sende uns den Geist der Wahrheit, damit wir dich unternehmen, mein Mensch, Herr der Herrscherin, als Sieger bist du über alle Himmel emporgestiegen. Sende uns den Geist der Frömmigkeit, damit wir den Vater im Geist und in der Wahrheit anbeten. Sende uns den Geist des Mutes, mit dem du die Apostel ausgerüstet hast, um vor Stadthalter und Könige zu treten und dich zu bekennen. Sende uns den Geist des Mutes, mit dem du die Apostel ausgerüstet hast, um vor Stadthalter und Könige zu treten und dich zu bekennen. Sende uns den Geist des Mutes, mit dem du die Apostel ausgerüstet hast, um vor Stadthalter und Könige zu treten und dich zu bekennen. Sende uns den Heiligen Geist, den Tröster, damit wir in der Bosheit und Gottlosigkeit der Welt nicht verzagen, sondern uns deiner göttlichen Nähe erfreuen. Gib den Völkern die Klarheit deines Lichtes, damit sie dir wohlgefallen in der Einheit des Glaubens. Lasst uns beten, oh Gott, du hast die verschiedenen Völker im Bekenntnis deines Namens geeint.